Herzlich willkommen zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Ja, das ist unsere 30. Folge. Genau. Wir haben gedacht, wir haben ein bisschen wenig Essen da, dann gehen wir ein bisschen. Hey, ist unsere Kiste vercrappt. Oh, genau, ich habe noch zwei Fackeln, genau. Eine Tischlampe habe ich noch wollen machen. Eine Tischlampe. Da, zack. Wow, leck. Eine Jetzt, Tischlampe. Ah. So, Haben wir noch irgendwo einen Hole? Ich muss schauen, da hinten drin wären sie doch. Ja, voll. Ah, ich Nimmst tu du mal sie noch mit? Diamantspitzhacke da rein. Wir haben schon die erste Ernte gezogen. Ernte? Zwei Eier. Die schießen wir jetzt gerade am Schwein an. Hat nicht gegeben. So, komm. Zack. Oh, ups. Hast du noch ein Glas dabei? Nein. Was hast du geschlossen? Ja. Das Glas. Yay! Frechheit. Ah, ich muss es so machen. Okay, und jetzt gerade wieder nachpflanzen. Machst du das schnell, dann hole ich schnell das Glas. Willst du mir noch schnell das Zeug, das Ding geben, Weizen? Da ist Ja, ein Zeug. gibst du noch Zeit? Ich habe Komm nicht mehr so schnell da, viel. komm da schnell da, nachher, an mich, da, ja, nein, stopp, ja. Weizen. Ui. Ja, bist hobbylos. Ja? Wieso? Merkt mir's? Nein, ich weiß nicht mal, wo dran bin ich auf das gekommen bin. Dann ist ja gut. Da ein bisschen betten, hä? Go betten. Zack, vor dem Kreuz. Aha. Und jetzt, wollen wir das dann gerade Brot machen? Ja, was wolltest du sonst machen? Kühe fangen. Aha, ja, stimmt. Ja, behalt nur ein paar, aber nicht alle. Wir haben ja sowieso genug. Glas, da eins brauchen wir, weil ich habe eins kaputt gemacht. Oh, da haben wir noch Weizen. 17 behalten wir mal. Die nehme ich mit. Genau, da Crafting Box muss ich. Ich glaube, ich weiß sogar noch. Oh, da ist. Ich will da wieder aufs Bücherregal drücken. Das ist jetzt umgestellt worden. Hä? Zack, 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 So, alles wieder abpflanzt. Zack, zack. Irgendwie so. Oh Gott, gehen sogar genau auf 22 Brot. Oh, ich habe da vorher, glaub ich, gesehen Creeper rumhängen. Wo? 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 Eben nicht mehr. Nein, wir werden jetzt nicht in die Luft gehen. Oh! Wow! Ich habe ihn, glaub's, gefunden. Hat so getönt, hä? Scheiße, er ist genau neben mir gestanden. Ach, jetzt hat er wieder unser ganzes Zeug in die Luft gejagt. Wo habe ich es jetzt eingesetzt, das Glas? Oh, dort hat's einen Creeper. Scheiß Creeper. Immer, immer. Weißt du, die sind so Er hat richtig. mich gesehen! Nein! Jetzt komme ich nicht raus! Oh, ich habe das Glas Er hat da sogar eingesetzt. die Dings vorne dran kaputt gemacht. Was? Schau mal, ich komme jetzt da. Ich komme zu Killen. dir. Ja, das ist ein Creeper. Ich weiß, ich habe ihn umgebracht. Mit dem Pfeilbogen. Voll heldenhaft. Ich habe keinen Pfeilbogen. Und ich muss aber schon wieder ein Glas holen. Zack. Und ich muss da das da wieder flicken. Oh, nein! Ich habe noch 7 Steps. Ich habe gar keine mehr. Und ein Ich hab Pressure noch Plate. Satz. Oder das ist, schau da. Hm? Und da, das darfst du auch noch, wenn ich es nicht brauche. Was? Ah, hm. Hast du mir wieder den Crap gegeben, oder was? Nein, nur etwas war Crap gewesen. Den Rest hättest du selber können brauchen, glaube ich. Oh, ich habe das Haus offen gelassen. Wir brauchen, glaube ich, noch mehr So. Stairs. Die sind alle verschwunden. Ich habe 7 Stairs dir gegeben. Ich weiß. Aber die haben nicht gelangt, weißt du? Nein! Wieso musst du? Hey, musst nicht mir die Schuld geben, der grüne Dings. Der Grüne Jugo ist es gewesen. Okay. Seekrank. Also, gehen wir ein bisschen jagen, ein bisschen XP farmen, ein bisschen gehen. Ja. Mein Schwert ist fast kaputt. Nur so. Meins ist noch fast voll. Und ich kann gerade einen Stair in meinem normalen Inventar machen, wieso auch immer. Heute ist schon irgendwie alles ein bisschen gestört. Und das habe ich Glück geholt. So, Dann, da. jetzt. Perfekt, es ist wieder ganz. Hast du auch Ding schon? Den Redstone habe ich noch nicht. Ich kann. Ah, wow, jetzt wäre ich fast runtergefallen. Ah ja, da hat es noch ein Dings, die habe ich auch. Nein! Fuck. Falscher Ort. Ich nehme ein bisschen Brot mit. Nimmst du die anderen 8 Brot mit? Warte schnell. Tack. Ich glaube, Holz haben wir genug langsam. Oh, egal. Ich nehme trotzdem alles mal mit. Ich brauche ein anderes Schwert noch. Oh, wir haben sogar ein verzaubert. Bane of Arthropods. Bringt Bane zwar. of Arthropods ist gegen Spinnen und gegen Skelett. Haben wir Nein, ich herausgefunden. glaube nicht Skelett. Ich glaube, Gegen Spinnen Keine und gegen. Ich hab gemeint Skelett. Ist doch egal. Egal. Gehen wir ein bisschen jagen. Gerade mal noch. Oh, ich habe einen Fisch. Ein Fisch? Ja, aus dem Ofen genommen. Woher haben wir einen Fisch gehabt? Gehen wir, wo der gehen wir? Oh, da hat's gerade zwei Wo? Gelbbeinspinnen da. Spinnen. Und da so ein Chunky-Spinne. Bei mir sind sie im Fall genau gleich. Haha, Wie ich sieht bei dir das Huhn aus? Schwarz Ja, bei mir auch. Mit so braunen Flügeln. Ja, Und voll. jetzt nicht mehr. Gehen wir dort durch gehen jagen. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Und dort ein blauer Schnurrbart. Wer? Die Spinnen? Ah ja, voll, bei mir auch. Die sind dann immer gleich, hä? Voll. Skelett! Ich weiß genau, dass es mich trifft. Ah nein. Ah. Captain Arr. Hey, da hat sogar eine Höhle. Ich geh mal rein. Es ist, glaub, ziemlich Ah, dunkel. die ist schon fertig. Oder auch nicht? Das ist scheiße, dass es so dunkel ist. Hast du Fackeln? Nein. Okay, Nein. gehen wir da nicht rein. Ja, es ist schon so dunkel, glaube ich, im Fall. Ah, ja, stimmt. Bleiben wir einfach in der Nähe vom Lavabaum. Teamwork. Welches Level bist 2. du? Ich bin 5. Oh, da, Zombie. Ich nehme den da hinten. Ist auch einer im Wasser. Nein, mein Schwert ist kaputt. Der hat keinen Kopf. Nö, bin ich blöd. Jetzt habe ich ihm mein Ding vergessen. Das andere Schwert mitnehmen. Ich kann mir schnell eins holen. Okay. Oh, gesehen, da drin ist. Da ist ein Zombie mit einem Creeper-Kopf. Das ist ehrlich gesagt ein bisschen verwirrend. Ich schau schnell nach, haben wir da irgendwo Händlichkeit? Nö, ich glaube nicht. Die Settings, Graphic Engine. Britney Smoothie. So. Iron So, Sword. jetzt sollte es besser gehen. Jetzt habe ich es auf heller gestellt. Ah, dann ist ja gut. Oh, ah, das ist nicht gut. Wieso? Ja, ich kann ziemlich wenig glauben gerade noch. Der sieht aus wie ein Creeper. Er hat keinen Arm einfach. Ah, da einfach so ein Und ein Strich. Creeper-Kopf. Oh, es sind gerade drei hinter dir her. Ich Es weiß. hat eben ein komisches Pyjama. Au. Und ich habe noch 2 Leben. Und jetzt nice. Oh, warte, ich rette dich. Ah. Du hättest müssen wegrennen. Oh, wait. Lass mich Klar. zurück. Oh nein, der Creeper. Das Oh. hat nicht gut getönt. Nicht, oder? Nein, ist nicht explodiert. Na gut. Hast du mein Zeug mitgenommen? Nein, Wo ist es? Es liegt dort. Nein, liegt nicht. Ah Doch, doch. das ist alles aufgesammelt. Ah, nee, ist es alles wirklich? Ja. Und der Rest hätte ich sonst. Ja, dann ist gut. Bei mir ist Ist Stirb! Aber das mit der Briten, das ist noch gut. Sehen Sie dann, wie es im Video aussieht? Der Creeper hängt gerade einfach so da, ohne dass er etwas macht, und bei dir ist gerade einer explodiert. Hä? Ja. Oh shit, bei mir auch. Die explodieren so scheiße schnell. Oh, da hat's gerade ein Dreierpack. Dreifach billiger oder so. Und ein Skelett. Oh shit. Wir sind auch die Besten im Creeper jagen. Ja, sowieso. Ja, ich meine, ich habe jetzt einen zum Explodieren gebracht und dafür sind zwei andere gestorben. Das ist Taktik. Und ich habe da auch einen. Wo bist du? Wow. Da hat zwei Albino-Spinnen. Und ich bin jetzt genau tot, wenn ich so weitermache. Im Fall, wenn du von Spinnen einfach rückwärts weglaufst, wenn sie dich angreifen, dann können sie dich fast nicht treffen. Und ich habe den Creeper besiegt. Juhu. Oh, dort hat es einen blauen Spinne, die ein bisschen kalt auf dem Eis. Shit. Okay, ich glaube, wenn wir nächstes Mal da durchgehen, hat es überall Löcher. Oh, ein Zombie mit einem Dings, Was? Kürbiskopf. Wo bist du überhaupt? Da. Da. Hinter dem Gewächshaus irgendwo. Oh, ich habe jetzt gerade statt Spinnen zu angegriffen. Oh nein. Ah, schon wieder so eine. Nein, Skelett, ich hasse Ich Skelett. verlöchere wirklich gerade die ganze Map, ey. Skelett kann man besser mit dem Pfeilbogen nehmen. Ein Robin Hood Skelett. Ah, ich habe ein verrossetes Skelett. Und ich sterbe jetzt dann gerade. Und ich bin jetzt gerade gestorben. Eigentlich hätten wir uns wollen leveln, das weisst. Ja, aber ich sterbe die ganze Zeit. Ich komme nicht so gut klar ohne Pfeilbogen. Hm, das stimmt auch. Düm, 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 düm. Ich gehe jetzt seine XP mucken. Das finde ich fies. Oh, du bist aber schneller. Oh, das... Hast du gerade das Ei gerührt? Ja. What the fuck, schau das an! Oh, ich glaube, ich sollte da gescheiter nicht auch noch hinkommen. Nein, ich sterbe schon wieder. Kannst du mir vielleicht schnell helfen? Wir sind einfach gut. Bin ja schon da. Aber hast du gesehen, wie viele dort sind? Ja, Oh, lag. so schnell essen. Und ein Creeper ist jetzt auch nicht dort. Nein, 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 Mann. Ich bin Ah, so- super. Und jetzt hat sie mich in den Dingfaden genommen. Oh, jetzt kommen wir da. Und ich habe mich gerade zum Tod erklärt. Cool. Indem dass ich... Scheiße. Sie haben mich eingerichtet, sie haben mich in meine eigene... Oh, fuck! Geh ins Wasser! Gell. Dort hinten jetzt aber nochmal ein Creeper. Oh, warte Da ist kurz. eine Spinne. Warte schnell, geh du weg. Nein, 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 nein. Scheiße. Geh du weg. Ich bin schon weggegangen. Jetzt die Creeper sind weg. Okay, jetzt habe ich wieder volles Leben. Stirb, stirb. Und der hat keinen Kopf, wie kann er mich denn sehen? Hinter dir läuft im Fall ein Creeper nachher. Oh, Jetzt nicht mehr. Ich probiere ihn jetzt umbringen. Oh nein, ich bin im Wasser. Und ich habe auch keine Chance. Ich schieße euch mit den Eiern ab, das ist das Einzige, was ich kann. Ey, im Fall. Was, du schiessest sie mit Eier ab? Ja, das ist das Einzige, was ich kann. Okay. Ey, kommst du mal zurück? Ja, Ich glaub, wenn ich die Folge kann. ist jetzt dann vorbei. Voll. Ah, jetzt mit dem nehmen wir Schön, dass wir den Kopf hören. Er kann sogar grunzen. Das ist irgendwie unlogisch. Wie wird er das machen? Einfach so aus der Speiseröhre irgendwie so raus oder aus der Luftröhre. Ich habe voll gefahren, ich bin 2 Level höher geworden. Cool, ich bin Level 9. Ja, du bist eigentlich die ganze Zeit gestorben. Nein. Ich habe mich sogar für dich geopfert. Ich bin halt ein Pro. Also, ja. Mhm. Mhm. Und ich tue jetzt unsere Spitzhacke verzaubern, genau. Mit einem Level 9. Level 9. Level 9, Level 9. Ich glaube, wir haben zu wenig Bücher nebendran. Okay, das könnte lang gehen so. Ich tue noch das Bücherregal nebendran. Ja, mach. Wir haben den Scheiß, oder nicht? Ja schon, aber noch das zweites. Sonst geht das nicht. Wieso greift ihr mich jetzt an? Aha, vielleicht brauchen wir sogar noch das drittes. Also, das war blöd gewesen. Oder soll ich einfach einen tieferen machen? Mach es noch das dritte. Ja, und wo stelle ich das jetzt hin? Du hast es in Also die Wand jetzt hin. ins Zeug rein. Das geht eben nicht, jetzt muss ich eins Abstand haben, Aber weißt das du. ist auch das hinter die Wand. Ah, oder oben drauf. Das würde gehen. So. Dann haben wir aber da kein Licht mehr. Dann tun wir die Fackel da rein und dann sieht es schön scheiße aus und dann tun wir sie in dem Fall da rein. Und dann damit die Folge beenden. Ja, aber erst wenn ich das da habe. Was jetzt dann irgendwann wird sein, vielleicht. Dann gehe ich in der Zeit noch schnell in die Monsterfalle runter. Genau, gute Idee. Obwohl wir schon bei 16 Minuten sind. Ah, da ein Level 9. Free Elder Galvanize Berata. Ich habe keine Ahnung, was das soll bedeuten, aber ich mache es jetzt auch. Efficiency 2. Das ist auch gut. Also, soll ich noch schnell abgehen? In der Monster. Nein, musst nicht. Oh, ein Slime ist da gerade. I'm coming. Es hat genau nicht, fast nichts drin gehabt. Aber da oben hat es ein Ei gehabt. Ein Ei! Wir machen da unten Ich gehe jetzt die noch mal da rein. Ah, es hat sogar eins gegeben. Es tut gerade anders krass, wie viel da gespawnt wird. Die Monsterfallen haben wir, glaube ich, genau am richtigen Platz gebaut. Es ist aber nicht da drin. Doch, da ist ein Zombie, ich kann runter, ab da. Ja, dann würde ich sagen, machen wir es da. Wow. Ha, schau, ein Ninja-Ding. Wo? Ein Ninja-Slime. Ah ja. Also, dann schauen wir uns jetzt an und sagen Tschüss.